Was geht ab, meine Freunde? Ja, ich wieder back am Start. Ich begrüße euch ganz herzlich zum neuen YouTube-Video, und zwar zum Vlog Nummer 24, nein, 25. Also, meine Damen und Herren, leider habe ich die Woche nicht so viel aufnehmen, weil es hat die ganze Zeit geschifft. Ich kann nicht in die Bade gehen, meine neue Frise, schaut. Ich habe noch von letzter Woche gesagt, aber die Woche war belastend gewesen. Also belastend. Soll ich sagen, es ist einfach nichts gelaufen, weil das Einzige, was ich gemacht habe, ist arbeiten, heimkommen, Serien schauen, weil was willst du sonst machen bei diesem Wetter? Ich habe nicht mehr gemacht. Sogar, als ich am Donnerstag frei hatte, habe ich aber unbedingt die Staffel Grey's Anatomy schauen. Jetzt bin ich nämlich schon Staffel 16, Folge 6. Das heisst nicht mehr lang. Am Sonntag sollte ich fertig sein. Dann bin ich fertig mit der Staffel 16 und Staffel 17 kommt jetzt, kommen immer wieder neue Folgen raus. Aber die schaue ich dann mit einer Kollegin. Ich kann euch noch informieren, genau. Weil, was nächste Woche so läuft, damit ihr ja nicht vergessen einschalten. Nächste Woche habe ich noch den zweiten Impftermin. Mal schauen, wie es mir dort so geht. Dann ist noch Pfingsten. Und am Sonntag koche ich Lasagne, das heisst, in diesem Vlog wird nachher meine Lasagne drin sein. Also im nächsten Vlog 26, genau. Schreib mal einen Kommentar, weil ich lade das Video am Sonntag auf. Schreib mal einen Kommentar, ob ich soll Lasagne als ein einzelnes Video aufladen, plus noch einen Vlog. Oder einfach nur Lasagne im Vlog machen. Genau. Dann wird der Vlog einfach länger, so 6 Minuten eventuell, für nächste Woche. Jo, was ich noch zeigen wollte, ist Pöckeru, Apro-Plättchen. Ich habe mir die Woche auch nicht groß bestellt. Das eins, was ich bestellt habe, war mal eine Dönerbox gewesen. Aber ich habe gefunden, also die muss ich jetzt nicht noch aufnehmen. Das ist eigentlich alles. Ich bin mal beim Bäcker in der Woche. Ich habe nicht mal viel gegessen. Ich habe einfach gearbeitet und geschlafen und gearbeitet und geschlafen. Und früher ist es schon pöck belastend. Also nicht belastend, aber du verstehst, ich habe jetzt amigs müssen schon um 4 Uhr arbeiten oder 4:45. Und dann, wenn du um 1 heimkommst, bist du einfach müde und willst einfach nur noch pennen. Ah ja, das stimmt. Was ich mir noch in den Sinn kam, ist, ich habe einen Account gemacht. Stimmt, ich habe die Woche etwas gesehen. Und zwar habe ich auf Twitter gesehen, dass einer so eine Instagram-Page hat, die heisst Why You Should Have a Cat. Und dann ladet er einfach immer nur so Videos auf von Katzen. Von Katzen im Fall. Und nicht Videos, auch Fotos. Und die haben über 300'000 Likes, bla bla bla. Ich probiere jetzt etwas. Ich habe jetzt letzten Dienstag angefangen, habe ich so einen Instagram-Account gemacht, hier. Mit Hunden. Der Instagram-Account heisst Why You Should Have a Dog. Also bitte abonnieren, Pöcke. Und mal schauen, was so passiert. Ich tue jetzt jeden Tag 3 Bilder aufladen. Mehr aktiv als meinem normalen Instagram-Account, aber er braucht auch nicht so viel. Und auf Twitter habe ich genau das Gleiche gemacht. Mal schauen. Ist eben schon noch spannend. Es gibt sogar so Sachen, das kann ich euch eigentlich zeigen. Es gibt so Leute, die so Promotions anbieten, also dass dein Account auf Instagram gepostet wird, also dass du mehr Reichweite erreichst. Digga, absolut am Geld verdienen mit dem Zeug. Sehen wir es so? Ja, schau. Zum Beispiel da, Palms United. Dann zeigen sie dir alles da. Promo-Packs, $27 für einen Story-Post, $37 für einen Permanent-Post und $49 für 2 Story-Posts, ein Highlight und einen Permanent-Post. Dann habe ich so geschrieben, bla bla bla, haben meine Posts. Und ich muss wirklich sagen, sie haben schon recht viele Reached-Accounts. Vom 2. Mai. 5,5 Millionen, ja. Krass eigentlich. Aber ich halte euch dann vom Laufenden. Und da gibt es noch eine, die heisst Elite Craft. Aber mit denen mache ich nichts. Die haben das Foto geschickt, kannst du nicht mal mehr anschauen. Ist so belastend. Die haben 4 Millionen, die haben so, ich habe gesagt, ja, wie viele Impressions haben sie, weil Impressions sind immer so wichtig auf Instagram. Sie haben 414'000 Abonnenten, aber nur 10'000 Leute, die ihre Stories anschauen oder ihre Posts, sind 32'000, ja. Aber bei den Videos heisst es immer mehr wie Leute, die exakt drauf liken, weil Like und Videos ist wieder ein bisschen etwas anderes, weil Videos lange auch nur, wenn du durchscrollst und das Video dir nur kurz anschaust, ist das schon ein Aufruf, aber ich wollte, dass, wenn ich etwas dort poste oder wenn ich zahle dafür, also ich würde jetzt nicht zahlen, aber wenn gezahlt wird dafür, wollte ich, dass Leute, die liken, die Impressions sind wichtig. Aber ja, ich halte euch auf dem Laufenden mit dem Instagram-Account. Schreibt mir mal in die Kommentare wegen dem Video nächste Woche, also eben, ob ich soll Lasagne einzeln machen oder also 2 Videos, dann wird Lasagne wieder kommt irgendwie am Mittwoch oder am Donnerstag und dann der Vlog ganz normal wieder am Sonntag. Also hoffentlich am Sonntag. Aber dann würde ich sagen, das war's mit dem Vlog/Update. Ich würde sagen, schönen Mühe miteinander. Genug. Geniesset das Wetter. Es regnet nur.